Musik Am Mittwoch gibt es nur selten Lücken in der Wolkendecke. Die Temperaturen klettern von morgendlichen 15 Grad auf 24 Grad am Mittag. Auch in der Nacht dominieren Wolken den Himmel bei einem Tiefstwert von 16 Grad. Der Donnerstag präsentiert sich überwiegend sonnig bei Werten bis zu 25 Grad, es soll aber windig werden. Fast 30 Grad gibt es dann am Freitag bei blauem Himmel. Am Abend ziehen aber Wolken auf, gegen die sich die Sonne nur selten durchsetzen kann. Am Samstag stürzt das Thermometer dann auf 22 Grad ab, es wird wieder windig bei einem Mix aus Sonne und Wolken.